Hallo meine Lieben, heute der dritte Tag mit dem F1 und da gucken wir uns die Transportschiene an, wo ihr eben auch längere Sachen lasern könnt oder auch Batches machen könnt. Mehr dazu seht ihr auch gleich nach dem Intro. Heute geht es ein bisschen darum, was mache ich, wenn ich größere Sachen habe als diese 11×11, die ich lasern will. Oder was ist, wenn ich von einem mehrere machen will. Und da habe ich zwei Sachen, die ich euch heute zeigen will. Einerseits, dass ihr eben die Bodenabdeckung wegnehmen könnt und da direkt auf ein Element drauf lasern könnt. Und das andere ist dann, dass ich die Extension, das heißt diese Führungsschiene, euch zeigen werde. Das heißt, das hier für den Batch und das hier, das Brettchen, was ich mit Klötzchen gebastelt habe. Das legen wir kurz noch beiseite, weil wir machen zuerst das. Das ist das, was ich euch am einfachsten zeigen kann. Übrigens, das Motiv, da habe ich Procreate Easter Bunny Stamp Brushes verwendet, weil das ist super, da habt ihr verschiedene Hasen. Und wenn ihr dann in Procreate drin seid, ich kann jetzt hier das kurz ausblenden, eine neue Ebene machen, dann kann ich bei den Brushes einfach einen aussuchen, der mir gefällt. Nehmen wir da noch für einen, so einen zum Beispiel. Und das sind Stempel. Das heißt, wenn ich jetzt mit dem Finger drauf tippe, ich auf schwarz das Ganze eingestellt habe, dann habe ich hier solche Brushes und ja, kann das dann natürlich als PNG-Bild exportieren. Das habe ich gemacht mit einem von diesen Bunnies und das verwende ich eben für die heutigen Sachen. Jetzt hier habe ich mit dem Bild noch ein bisschen gearbeitet, das heißt, ich habe hier diese Option gewählt. Graustufe habe ich bei 2,55 oben gelassen, eigentlich den Rest alles so gelassen. Und ich hatte grundsätzlich das Basswood eingestellt, aber habe dann hier das noch ein bisschen angepasst, nämlich die Leistung, die war glaube ich bei 70, ich habe sie auf 80 hochgenommen und die DPI war ein bisschen tiefer, da bin ich auf 300 hoch. Von dem her, so habe ich das vorbereitet und ja, jetzt gucken wir mal an, wie wir das hier auf das Brettchen drauf bringen. Natürlich könnt ihr jetzt immer noch nicht größer gehen als die Fläche, die ihr hier habt, aber was ihr machen könnt, ist diese Bodenplatte hier, die kann man rausnehmen und dann kann ich den Laser ganz einfach dahin stellen, wo ich das Bild gerne hätte. Ich würde sagen, genau da hätte ich das gerne. Natürlich muss ich jetzt auch die Punkte wieder aufeinander bringen. Dann kann ich das hier runter machen. Den Filter habe ich auf hoch eingestellt, weil ich graviere hier Holz. Und dann kann ich hier bei Bearbeiten schon sagen, dass ich loslegen will. I was lost without any direction. Had a line so many. So, und wenn er fertig ist, haben wir das hier. Das heißt, ich kann die Platte hier wieder drauf machen und den ganz einfach von meinem Element herunterheben. Und so habe ich inmitten von der großen Platte mein Motiv. Ich könnte da natürlich jetzt auch noch was drunter schreiben. Es hat ein bisschen gedauert, das waren 5 Minuten 29 Sekunden. Das liegt ganz einfach daran, dass ich hier eben mit einer hohen DPI gearbeitet habe und das schon extrem viele Details drin hat. Aber das Ergebnis ist doch richtig cool. Es war jetzt hier nur eine Platte, das könnt ihr eben auch mit der größeren Box machen. Ja, halt einfach da, wo ihr irgendwas drauf gravieren wollt, ne, könnt ihr den ganz einfach da drauf stellen und das so machen. Das wäre das erste. Und jetzt gehen wir ins nächste Thema rein, nämlich die Slide Extension. Was da dabei ist, ihr habt natürlich das Benutzerhandbuch. Dann habt ihr hier
5 Klemmen, die ihr verwenden könnt. Dann hier, das Teil kommt dann in der Mitte drauf, das zeige ich euch noch. Hier ein Kabel, um das zu verbinden und einen Schraubenzieher. Und natürlich die Extension selber. Das ist dieses Teil hier. Hat schon eine ordentliche Größe. Und jetzt kann ich auf meinem iPad quasi hier sagen, ich will die Lasererweiterung. Dann sagt er, halten Sie die Kalibrierung strikt ein, bevor Sie verschiebbare Erweiterungen verwenden. Dann kann ich sagen, los. So, und jetzt sagt er mir genau, was ich machen muss, um die zu installieren. Ich versuche mich hier kurz so ein bisschen einzurichten, damit ich euch das zeigen kann. Als allererstes brauche ich hier diesen Lineal. Und diesen muss ich so hier reinschieben. Und dann gucken, dass ich hier oben genau auf der 0 zu liegen komme. Dann kommt das Ganze hier in den Laser rein. Ich muss das jetzt kurz ein bisschen schräg machen, weil hier habt ihr eine Ausbuchtung drin und die kommt hier schön in den Laser. Brauchen wir hier kurz ein bisschen Licht, damit ich euch das zeigen kann. Und zwar haben wir hier einen weißen Strich und hier drüben einen weißen Strich und das sollte genau auf der Bodenplatte liegen. Plus hier habt ihr einen weißen Strich, den zweiten weißen Strich und das auf beiden Seiten und auf der Höhe sollte die Platte liegen. Dann muss ich das verbinden und zwar habt ihr hier hinten einen Stecker. Da kommt das eine Element rein. Und das andere kommt hier in den oberen Stecker rein. So, haben wir das miteinander verbunden. Dann gibt es hier 2 Schrauben. Den Schraubenzieher habt ihr dabei. Die soll man leicht anziehen, noch nicht fest. Dann schieben wir das rüber. Weil hier drüben hat es auch eine Schraube, die ziehen wir auch leicht fest. Ich habe einfach geguckt, wann ist es fest angezogen und dann habe ich es einfach wieder ein bisschen gelockert. Dann könnt ihr auf dem Laptop auf Weiter und dann fängt er mit der Kalibrierung an. Dann sagt er, ich soll es so verschieben, das ganze Element, dass die blaue Linie wirklich hier schön genau drauf liegt. Und dann kann ich sagen, nächstes. Dann sagt er mir, ich soll zuerst die rechte Schraube festziehen. Dann kann ich sagen, so komplett. Und der sagt es mir zwar nicht, aber ich habe das Gefühl, diese Schraube hier müsste ich jetzt auch noch festziehen. So. Und jetzt kann ich mein Element hier drauflegen. Gucken, wie ich es haben möchte. Doch. Passt so. Wenn ihr wollt, könnt ihr das mit den Klammern, die mit dabei sind, das auch noch befestigen. Ich habe eigentlich das Gefühl, das liegt bei mir gut. Und wenn ihr jetzt jeweils die Abdeckung runter macht, müsst ihr natürlich gucken, dass ihr mit nichts in Berührung kommt, was hier hoch steht. Also hier garantiert nicht tiefer als so, damit wirklich überall nichts an der Scheibe anschlägt. Und auch deshalb wieder das Thema, dass ihr zwingend eine Brille anziehen müsst oder tragen müsst, eine Laserbrille, weil hier jetzt wirklich natürlich die Laserstrahlen auch rauskommen können. Und da ich das Ganze hier gemacht habe, hat sich jetzt auch mein Bild verändert. So.
wahrscheinlich müssten wir zuerst die Punkte zusammenbringen, damit das funktioniert. So, dann versuchen wir das mit dem Rahmenabfahren nochmal. So seht ihr es vielleicht, das würde hier starten. Und wenn ich jetzt drehe, sehe ich, wie weit es das geht. Hier wäre es fertig, an der Stelle. Na, hier drüben. Das heißt, ich sehe eigentlich zu Beginn und am Ende, dass ich da nicht mittig liege. Das heißt, ich kann das noch ein bisschen verschieben. Jetzt gucken wir noch mal. Startet das hier auf der Höhe. Na, bin ich zu weit drüben. Ich denke, mit der Übung wird es besser. Aber ich mache das heute mit euch auch zum ersten Mal, ne? Genau so wollen wir es haben. Rahmenabfahrt stoppen. Dann haben wir Basswood. Plywood habe ich schon ausgewählt. Das heißt eben Scheibe runter, aber natürlich nicht ganz runter. Den Feder habe ich ganz hoch gestellt. Und jetzt Daumen drücken, dass das funktioniert. There's not a part of me that wants to say no, but I have realized I had to let go. Oh, 'cause something's broken and I'm the reason. It's not that easy knowing you'll do better without me. Ganz ehrlich, ich würde am liebsten im Moment gerade im Kreis hüpfen und in die Hände klatschen. Ich finde das so dermaßen cool. Ich zeige es dann nachher euch noch im Detail. Hier schon mal eine kleine Vorfreude drauf. Das war das. Und dann haben wir ja noch die Coasters. Die sind von der Größe her fast 10, aber ich würde sagen, das Design mache ich 8,5. 8,5 ist eine gute Größe. Das heißt, ich mache hier 85. Und wenn ihr euch das hier anguckt, habt ihr eine Unterteilung von 4 Quadraten quasi. Und da dupliziere ich jetzt den, also ich mache den schön mittig quasi in so eins rein, so dass ich den 4-mal habe. Dann habe ich hier nicht Plywood, sondern ich habe die Stone Coasters. Kann ich hier schon mal einen drauf geben, um die Punkte auszurichten. Jetzt muss ich allerdings die Bilder, weil ich gehe auf dunkel, also muss ich die invertieren. Sonst sehen die ein bisschen doof aus. So. Ich habe zum Glück jetzt nicht die teuren Coasters hier genommen, sondern die waren eher ein bisschen günstig. Genau. Und den Filter mache ich bei denen auf eine 2 runter. Und jetzt zum zweiten Mal Daumen drücken und hoffen, dass das gut geht. Without me. I have tried, yeah, to become better, but I'd lie again if I said it'll last forever. I know I'm... So, das hat jetzt durchaus eine Weile gedauert, aber es ist halt einfach eine extrem detaillierte Bitmap-Gravur. Jetzt, um die wieder runterzunehmen, müssen wir ganz einfach die 2 Schrauben wieder lösen.
Das heißt, die hier. Und die zweite hier drüben. So, jetzt kann ich die runternehmen und dann den Laser ganz normal wieder verwenden. Ich bin mir nicht ganz sicher, ob ich das ein bisschen komplizierter gemacht habe als notwendig, weil die sind ganz einfach 10 cm auf 10 cm. Also hätte ich einfach 4 Vierecke an je 10 x 10 cm gleich aneinander legen können, weil die lagen ja hier wirklich Stoß an Stoß auf der Schiene. Und das dann hier hinten an der Nulllinie quasi ausrichten, dann gucken können, passt das von den Coasters her, weil dann hätte ich, wenn die alle 4 hier drauf gewesen wären und ich 4 Vierecke an 10 x 10 cm gehabt hätte, hätte der ja diesen Rahmen quasi abfahren müssen. So hätte ich das wunderbar ausrichten können. Und dann, wenn ich die Vierecke hier drauf habe, natürlich auf Ignorieren. Das heißt, es wird das nachher nicht gelasert. Dann, und dann die Bilder ganz einfach in die Vierecke rein platziert. Das wäre einfacher gegangen als das, was ich gemacht habe. Aber, naja, wir lernen dazu. Ich mache das für mich auf jeden Fall so, dass ich das jetzt gespeichert behalte und so beim nächsten Mal einfach wieder die 4 Coaster hier drauflegen kann. Noch kurz die Höhe angucken, der Rest sollte stimmen, dann kann ich einfach drauflegen und lasern lassen. Zeitersparnis jetzt für mich in dem Fall war nicht wirklich groß, weil ich eben dieses Ausrichten am Anfang, das hat durchaus seine Zeit gekostet. Da wäre ich genauso schnell gewesen, wenn ich die einzeln dann in den Laser gelegt hätte. Aber wenn ihr da jetzt mehrere Stücke habt und auch jetzt vielleicht nicht ganz so detaillierte mit so vielen DPIs, dann könntet ihr immer wieder kurz 4 machen, wegräumen, nächsten 4 machen, wegräumen, nächsten 4 machen, wegräumen. Da seid ihr dann schon schneller. Ich denke, mein Anwendungsfall war jetzt nicht so repräsentativ, um das schneller zu machen, aber die Resultate sind Hammer geworden. Ich zeige euch jetzt kurz zuerst nochmal das erste. Das wird das, wo ich gezeigt habe, dass ihr einfach die Bodenplatte wegnehmen könnt und das dann den Laser draufstellen könnt und so etwas lasern lassen könnt, also gravieren lassen könnt. Das war das erste Anwendungsbeispiel. Das zweite war das, wenn ihr einfach hier so ein paar Klötzchen zusammenklebt und dann das auf die Extension macht, dann könnt ihr wunderbar auch solche Schilder machen. Und ich sage euch, ich finde das so dermaßen cool, das wird heute Abend noch an meine Tür, an meine Haustür gehängt. Ich liebe es. Ach, es ist so dermaßen schön geworden. Hallöchen Frühling. Ach, wie schön. Also das kommt heute noch an meine Haustür. Und die Coaster sind auch echt super süß geworden. Und hier seht ihr jetzt auch das Invertieren. Ne? Das ist das normale Bild. Und so ist es invertiert. Das heißt, ihr müsst, oder es macht Sinn, wenn ihr ein Bild habt, was schwarz auf weiß gut aussieht, wenn ihr dann etwas auf schwarz machen wollt, dass ihr das invertiert. Und so bekommt ihr da auch wirklich ein super schönes Bild. Und ihr seht die Details, also das ist wirklich der absolute Hammer. Jetzt kommt die schwere Entscheidung für mich, verschenke ich die oder behalte ich die für mich? Ihr glaubt gar nicht, wie viele Sachen ich behalten habe, die ich gebastelt habe oder euch in Videos gezeigt habe, weil ich sie so schön finde und dann kann ich sie fast nicht weggeben. Und dann sage ich mir immer, ich brauche die vielleicht später nochmal, um euch das nochmal zu zeigen. Ne? Genau. Ja, das war das Thema von wegen offene Bodenplatte und eben die Slide Extension, dass ihr das mal seht. Ich hoffe, das Video war hilfreich für euch, dass euch das gefallen hat, dass ihr selber auch Lust habt, sowas zu machen und dass ich euch morgen im nächsten Video wiedersehe. Bis bald! Oh, 'cause something's broken.